Eben gerade für Sie extra angereist, meine Damen und Herren, sein Urlaub unterbrochen. Nektarios Flachopoulos, Applaus! Vielen, vielen Dank. Ja, ich könnte den folgenden Text natürlich auch sehr eindrucksvoll auswendig performen jetzt, aber ich mache das nicht, weil ich ihn sonst vergesse. Ich habe das über so eine Art Freund von mir geschrieben. Vielleicht kennt der ein oder andere unter euch auch so jemanden. Der Text trägt den Titel "So ein Freund". Da sitzen wir wieder im Café, in dem wir immer sitzen und trinken das, was wir trinken. Und du hast wieder diesen Blick drauf, diesen nichtssagenden, allwissenden Blick. Und ich sage alles und weiß nichts. Und du schaust mich nur an, musterst mich und verziehst keine Miene. Dir ist schon längst aufgefallen, dass mein Atem ziemlich penetrant nach Zwiebelmett riecht. Aber du sagst nichts dazu aus Rücksicht. Denn du bist ja rücksichtsvoll. Aber weißt du, ich stehe halt einfach hart auf Zwiebelmett. Verstehst du? Aber was rede ich da? Das verstehst du natürlich nicht. Du riechst ja nicht nach Zwiebelmett, denn du isst ja kein Fleisch. Und dann triffst du dich auf Partys mit Leuten, die genauso sind wie du. Und dann tauscht dir diese unsinnigen Rezepte aus für fleischloses Bacon, fleischlosen Wurstsalat und vielleicht auch mal für fleischloses Zwiebelmett. Und alles, woran ich denken kann, ist so ein richtig geiler Mettigel mit Zwiebeln drin. Das ist das Leben! Aber du erzählst den anderen lieber deine geistreichen Anekdoten und deine Pläne für Bongohausen und jeder hält dich für einen Helden, nur weil du die Kinder in dem Dorf dagegen Polio impfen willst. Und mich hält jeder für einen verbitterten Misanthropen, einfach nur, weil ich gerne laut fluche und Menschen wie Dreck behandle. Aber das mache ich doch nur, weil Menschen nun mal blöde Facker sind. Aber das glaubt mir ja keiner, weil mir auch niemand zuhört, weil alle nur dir zuhören, wie du da selbstgefällig über Zivilisationstheorien quasselst. Und dann sagst du sowas wie, ach, wisst ihr, ich glaube ja, dass in jeder Brust zwei Seelen schlagen und Zivilisatorischer Fortschritt bedeutet, die Seele, die nur das eigene Wohl kennt, zu mäßigen. Und ich sag dann sowas wie, boah, kennst du das, wenn du Spargel gegessen hast und dann schiffen gehst? Alter, Vater. Aber das findet keiner interessant, weil jeder nur auf dich guckt, du mit deinem Charme und deinem Charisma. Und ich sitz da und guck den blöden Fackern dabei zu, wie sie dir zugucken und riech nach Zwiebelmett, obwohl ich Döner gegessen habe. Und du guckst mich an und verurteilst mich nicht und ich find das zum Kotzen, Mann. Du schaust mich an und akzeptierst mich so, wie ich bin und rümpfst keine Augen und verdrehst keine Nase. Du siehst mich nur an, ganz provokant und denkst dir nichts. Und das ist ganz schön anmaßend, mein Freund. Du sitzt da und nippst an deinem Fairtrade-Matcha-Latte, während ich mir Billigkippen mit Wodka-Energy reinpump, sitzt du da und erlaubst dir kein Urteil über mich. Was denkst du, wenn du bist, mich nicht zu verurteilen? Du mit deinen perfekt proportionierten Asymmetrien, du mit deinem lächerlichen Fjällräven-Rucksack und deinen Sneakern mit Gummisohlen aus Naturkautschuk, du Weltverbesserer, du One-in-a-Million-Typ, du Wunderkind, du Jesus, du Ed Snowden, du unbeflecktes Stück Freiland-Kompostat. Wer bist du, dich mit mir auf eine Ebene zu stellen? Geh dahin, wo du hingehörst, ganz auf die Spitze, nämlich umblick gefälligst runter, wenn du mit mir redest, aber du redest nicht. Du sagst nichts zu mir und das meinst du auch noch ernst. Du guckst mich nur verständnisvoll an und empfindest nichts als Sympathie für mich und ich hasse dich dafür. Du bist ständig nur auf andere bedacht. Hilfst Frauen im Zug, den schweren Koffer zu hieven, während ich sie mir einfach nur nackt vorstelle. Du sprichst 8 Sprachen fließend und bist gerade dabei, dein eingerostetes Hebräisch aufzufrischen, während ich damit prahle, dass ich das Alphabet rülpsen kann. Nicht mal das kann ich richtig, weil das Y halt super schwer ist. Du hilfst in deinem bisschen Freizeit Flüchtlingen dabei, Deutsch zu lernen, während ich mir denke, aber nicht in meiner Nachbarschaft. Du träumst von deiner großen Liebe und ich von einer Frau mit 4 Brüsten. Du lässt anderen den Vortritt, während ich darauf brenne, endlich selber dran zu kommen. Du erblühst in deinem eigenen Glanze, während du mich neben dir Stück für Stück verschwinden lässt. Und während ich mir Sorgen darum mache, ob ich auch wirklich satt werde im Leben, setzt du dein dämliches Delfingrinsen auf und bietest der Welt um dich herum die größten Kuchenstücke an. Darf es noch etwas sein, unterbricht mich die Kellnerin. Und wir sitzen immer noch im Café, in dem wir immer sitzen und haben getrunken, was wir immer trinken. Ach so, nee, die Rechnung bitte, sage ich. Stimmt so, sagst du. Lass stecken, ich hab's passend, sage ich. Mit wem reden Sie da, fragt die Kellnerin. Oh, mit niemandem, antworten wir. Lassen etwas Trinkgeld da, setzen unseren lächerlichen Fjällräven-Rucksack und unser dämliches Delfingrinsen auf und stellen uns vor, wie die Kellnerin wohl nackt aussehen würde.